Wie geht's, Sophie? Heute hat mich ein Postauto mitgenommen. Es ist wirklich lustig. Wenn du hier in den Bergen die steilen Serpentinen fährst, sagt der Busfahrer vor jeder Kurve: „Ich horn mal lieber.“ Und dann hupt er so. Leider bin ich zum falschen Gletscher gefahren. Dort warst du nicht. Aber ich habe Barry getroffen, einen tollpatschigen Bernhardinerhund. Der ist so groß wie ein Shetlandpony. Psst, nicht weiter sagen. Aber ich verrate dir etwas. Wenn der etwas Süßes riecht oder sieht, hat er ein ziemliches Sabberproblem. Stell dir vor, Barry wollte eigentlich als Spür- oder Rettungshund für die Bergwacht arbeiten. Doch dafür ist er leider zu groß und zu schwer. Er hat gesagt, dass statt ihm zwei, dafür aber leichtere Hunde in den Rettungshubschrauber passen. Als er das sagte, hat er traurig die Ohren hängen lassen. Trotzdem will er gerne etwas Wichtiges tun, so wie sein Ur, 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 Urgroßvater. Der hieß auch Barry. Der hat am großen St. Bernhard 40 Menschen, die im Schnee verschüttet waren, das Leben gerettet. Ein echter Held, findest du nicht auch? Du verstehst doch, dass ich erst noch Barry helfe, eine sinnvolle Aufgabe zu finden, oder? Ich bin sicher, wenn wir uns etwas umschauen, finden wir das Richtige für ihn. Dann komme ich sofort zurück zu dir. Die Murmeli-Posten wissen fast immer genau, wo du gerade bist. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Küsschen von deinem Felix. Sophie freut sich auch darüber, dass der Felix nicht mehr allein ist. Dann kann ihm ja sicher nichts passieren. Der Felix, der könnte Barry doch einfach mitbringen, sagt Sophie. Wir hätten sicher eine Aufgabe für ihn. Ja, ruft Lena begeistert. Und der dürfte in unserem Zimmer schlafen. Wer darf in eurem Zimmer schlafen? Möchte der Papa wissen. Und wo er erfahrt, mit wem das der Felix unterwegs ist, erzählt er, dass einer der Vorfahren von Barry einmal im tiefen Schnee unter einer Lawine einen verschütteten Bub gefunden hat. Und er hat den Bub durch den tiefen Schnee zum Hospiz vom grossen St. Bernhard gebracht und hat ihm so das Leben gerettet. Bernhardinerhunde werden seit mehr als 100 Jahren als Rettungshunde eingesetzt, sagt der Papa noch. Sophie denkt, wird echt aus dem Barry, der beim Felix ist, auch einmal ein Lebensretter?